Getremms, dass ich als Bürgermeister Argumenter kreen, für wenn ich schon dünno, weil ich groß Projekt sind, an die verschiedenen Plätze, Ministerien, Verwaltungen, ob die öffentlichen Plätze du muss gehen, und du musst soll ich schon als Interesse verteidigen, und ich kann sie nicht mehr verteidigen, wenn ich verlabel Donnerien hun. Die richtig sind. Ich kann schon nicht einfach nicht schmengen, weil die Leute, die wo ich kommen, mache ich all hier erbeg an die hu och donneien. An du hast de Sigi dat richtige Instrument, die PPF, dat war wirklich fantastisch gemet, wo sche gesinn huet, die verschiedenen Simulationen, wat bringt er denkt, wat bringt er danner, an die huet als Chefrot zu summen mat der Verwaltung huet dat als Argumenter Brch an so op eng Pistunbrche op eng Pistbrch, die man konnte ausschuld. Und das sech es war dem méi oft soll gebrauchen. Für allem hat man richtig Schifferen. Das war so, wann mehrere wussten, eben natürlich an den Gesetzestexter gelesen, dass haut Wohnungsbau so viel méi an der PPF und so weiter an Kraft tritt, muss op der anderen Seite kennen wir schon Google als Chevro-Appes, wat dem Land viel bringt der Wirtschaft, dat muss ich noch dann bisschen an Gewicht bringen, dat muss ich so lechten, wir sind noch net, wir spielen die eng Rolle, wir müssen wo op der anderen Seite etwas kriegen, an du muss ich noch reellen Zölle fortgehen. An der Junge von ich effektiv krit. Also wann ich lo vu ménger Seite gucken, muss ich so wäre Staat schon in Zeit schon an der Gemenge, ich habe dies net so bewusst nie so richtig. Vielleicht werde sie gedit doch noch nicht so weit mit den Programmen das auch möglich. Mit der Lechzeit sind du immens viel Erfolge gemäht gehen. Ich kann eben so, dass ich nie bereuen, dass ich auf der Hälfte dort zurückgegriffen habe, dass ich wahrscheinlich in der Zukunft sogar mehr oft darauf zurückgreife, weil ich gesehen eine ganz große Viertel dran. Die Donnerien, die ich von euch geliefert kriege, das sind Donnerien auf Eisgemeng zugeschnitten. Macht Eisendonnerien so, wie sie dran sind. Vielleicht vor darf man die benutzen, wir kriegen als an dat erlaubt mir eben die berühmte Autonomie kommunal, auf dem wir alle guten Hallen zu verteidigen. Ich kann es aber nicht mehr valabel verteidigen, wenn ich auch valabel Argumente habe. Ich denke, wir können viel Autonomie kommunal schwätzen. Wir dürfen nicht alles auf Verwaltungen aufwälzen, wir müssen noch die Verwaltungen vielleicht ist es ein bisschen hart, wenn ich so ein bisschen kontra, müssen wir können ändern. Wenn wir ändern, müssen wir aber handfeste Argumente haben. Und da gebe ich so, dass die Siege immer mehr und mehr für die zu liefern. Schön, dass ich nicht immer weiß oder Gemengen nicht genug darauf zurückgreifen. Wir haben hier in einer Notsituation sind wir darauf zurückgegriffen, wenn wir gesagt haben, die neue Finanzreform, und da sind wir drauf gekommen. Vielleicht müssen wir als Siege kleine Reform wären noch Gemengen mit darauf hinweisen, haben wir Hunde getan. Wir können nicht das liefern. Mir hat es gedingt, und hat mir auch gedingt, mich zu verteidigen, und man mit Argumenten auf gleichem Niveau, gleiche Anhebung nicht zu schwätzen.